Geliebtes Bier, verrat es mir, warum bist du kein Raubtier? Du meinst, du bist ein Lastentier, das immerzu ertragen muss. Des Seufers Lebensfrust, nein, nein, geliebtes Bier. Du bist ein Zaubersmann, der Mensch und Tier berauschen kann. Aber mich, du giftgelber Wicht, berauschst du nicht. Ich habe nur einen Wassersteifen. Drum brauche ich keine Irse zu begleichen. Hhe, he, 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 he. Ahhhh.